Servus Leit, ich bin der Kani und manche kennen mich schon von Viva la Movilusion auf Facebook. Da habt's unsere geistigen Ergüsse bis jetzt immer nur in schriftlicher Form gekriegt, doch ab sofort kriegt's es auch sauber mit unsere Engelstimmen in eure Waschel eingeschütt. Für die, die uns nicht kennen, wir sind hörbar aus Bayern und finden Filme geil, beziehungsweise alles, das uns in der Art und Weise unterhalten kann, wie Serien, was zum Zocken, eine Muse, Comics oder Bücher. Ja, ab und zu versuchen wir auch zum Lesen. Das haut zwar nicht ganz hin, aber Übung macht den Meister. Bis jetzt haben wir euch nur in die sozialen Medien mit unseren Meinungen, News, Gewinnspiele, meistens Blödeleien beglückt, aber ab sofort gibt es auch in Form von ordentlichen Ohrmuschel-Ambrosia. Das Ganze wird recht simpel ablaufen, da wir keine Wissenschaftler sind, sondern lediglich drei Affen, die sich über Filme unterhalten. Also stellt euch eher auf eine Wirtshaus-Atmosphäre und vor allem auf ein Wirtshaus-Niveau ein. Eine kleine Entschuldigung vorweg an alle Filmschaffenden. Wenn wir jetzt einmal über einen Streifen recht herziehen und drüber maulen, was für Scheißdreck das war, da wollen wir in keiner Art und Weise irgendwie euer Arbeit oder euer Schaffen damit schlecht machen. Der Film hat in dem Moment einfach nicht unseren Geschmack getroffen. Aber wie es sich für einen Bayern eben gehört, regt man sich künstlich und total übertrieben über das auf. Am Ende ist es aber gar nicht so wild, wie man es gesagt hat. Vor allem wollen wir damit nicht sagen, dass wir irgendetwas besser könnten oder wüssten, weil das sicher nicht der Fall sein wird. Das war's dann schon wieder von meiner Seite aus. Jetzt gehen wir weiter zu den anderen zwei Haumtaucher. Servus, hier ist der Mike. Ich bin mittlerweile seit 2016 bei der Facebook-Seite Viva la Movilusion dabei. Anlass war damals das Hardline Film Festival. Da hat der Kani jemanden braucht, der ihn bei der Berichterstattung und die Interviews unterstützt. Und da hab ich doch sauber Ja gesagt. Etwa seit derselben Zeit hör ich auch Podcasts. Mir haben die Jungs von Deep Red Radio eben auch in dem Hardline Festival kennengelernt und deren ihre Beiträge haben mich recht begeistert. Und ich hoff jetzt, ihr seid von unsere Beiträge ähnlich begeistert. Viel Spaß mit uns. Servus miteinander, ich bin der Corby. Ich bin seit über 10 Jahren in den Medienwelten ein bissel unterwegs. Ich hab einmal eine YouTube-Serie gemacht namens Womble TV, hab da Bands interviewt, aber auch größtenteils, ja, lustige Videos produziert und bin auch Webradio-Moderator, zumindest ganz lange Zeit gewesen und jetzt momentan wieder. Und da mich das ganze Thema Podcast schon immer stark interessiert hat, weil ich auch furchtbar gern Almost Daily oder auch Kino Plus von Rocket Beans anhör, haben wir uns gedacht, ja, machen wir das doch mal selber. Wir sind bestimmt genauso schlau. Und wenn nicht, dann wird's wenigstens lustig. So, das war's von uns. Kurz und knackig wie unser Gemächt und unser Hintern. Wir schauen mal, dass wir euch jetzt so in einem regelmäßigen Rhythmus wie ein, zwei Wochen ein paar Filmbesprechungen um die Ohren hauen und werden euch vielleicht mit der ein oder anderen Überraschung überraschen. Danke fürs Einhören, Männer, und viel Spaß. Kurz und knackig, wie unser Gemächt und unsere Hintern. Weltklasse.